Genau, wie die dann schießen wir uns jetzt zu Timberbauern. Ja, ich muss jetzt erstmal wieder e bissel reikomme. Wie jede Woch. Aber ich denk mal, dass das gar net so weit hergeholt is. So, mir haben da, was wird da gebaut? E Lagerhaus. Okay. Und da Lagerhaus für Essen. Okay, da kommt dann erstmal bäh, bäh, bäh. Nicht Weizen. Das muss halt ganz unten sein. Richtig. Kommt jetzt mal 500. Weil ich noch net weiß, wie und was. Weizen und dann Weizenmehl. Der Rest, würd ich mal sagen. Mir werden zwar Produktion irgendwann da so umbauen, aber mal schauen. Eins nach dem anderen. Ach cool, wenn en Speer angezogen hat, den Speer. Ihr seid noch da, okay. Also, haben wir da jetzt so übrig in diesem Bezirk? Drei Leute haben wir übrig. Dann würd ich mal sagen, gehen wir da jetzt halt mal. Noch ein Bauarbeiterunterkunft mal. Die Ding. Planken, wieder Planken. Ja, wir haben kein Holz. Jetzt haben wir kein Holz da. Ah, weil wir das noch nicht haben. Ah, okay. Wir haben da noch in einem anderen Workflow, so deswegen. Wir haben den Außending noch nicht gebaut für den da. Genau. Aber man merkt schon, das wird langsam so der Mittelbezirk grad. Ich muss sagen, ich weiß halt jetzt nicht mehr, was ich da herbau. Ich würd ändern mal irgendwann dann sagen, dass wir da die Erden dann abbauen oder so. Wenn wir mal Golems haben. Aber alles mit der Ruhe. Wir können uns nicht hektiken da, bevor wir nicht alles mehr oder weniger haben, was wir brauchen. Gut, wenn wir zwei mehr Arbeiter, heißt, es wird ein bissel schneller gearbeitet. Was aber nicht das Problem ist, sondern das Problem ist das da. Dass das aber noch nicht fertig ist. Wieso ist das aber noch nicht fertig? Wieso haben wir da eigentlich keine Planken? Ich hab doch ein Safe verteilen mit für Planken. Nee, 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 Planken. Oh. Ja, gut. Mal so. Ja, gut. Haben da beide am Laufen. Jo, Hans. Wenigstens haben wir Holz, was nicht ausgeht. Da sind Planken herin, ne? Eigentlich. Gut. Wo ist das Harz und so herin? 1500. Kiefernharz. Ah, und jetzt ist dies. Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Vor allem, das hab ich ja bloß gebaut, weil es einigermaßen schön ausschaut, ne? Da hat es keinen irgendwie einen besonderen Grund gegeben oder so, dass das so gemacht wird. Aha. Ja, ich würd mal sagen, ich skipp euch das ein bissel, weil es jetzt einfach mehr oder weniger warten, dass die das da mal machen, obwohl genug Leute da waren. Und dann sehen wir uns gleich wieder, wenn wir da mal ein bissel mehr weitergebaut haben. Bis gleich. So, da hat sie. Wir haben jetzt schon ein bissel weiter, wie man sieht. Nicht viel, aber es geht aber momentan auch grad ein bissel schleppend daher. Kommt ein bissel davon, weil jetzt eine Dürre ist, Wasser auf einmal ein bissel ausgeht und jetzt grad schau, dass wir einfach genug Wasser kriegen. Deswegen hab ich jetzt die anderen drei noch gebaut. Ja, das is jetzt das. Da kenne ma net noch immer auffüllen. 1,2. Ja, ma den mal auf. Dass das sich mal auffüllt. Dann müsst ma das auch wieder. Das dauert nämlich einen kurzen Moment. Jetzt haben wir jetzt mal übersehen, dass wir den auffüllen. Deswegen lassen wir jetzt nach und nach alles auffüllen da. Da machen wir zwei, da machen wir zwei, da machen wir eins. Da machen wir jetzt lieber auch mal eins, weil sonst überlauft das da und dann lauft das da aus. Jetzt haben wir auf einmal bloß 268. Safe, weil wir einfach so viele Leute haben. Das wird wahrscheinlich das Problem sein. Ich sag, da haben wir zum Beispiel wieder gar kein Bett mehr. Obwohl die versuchen zu bauen. Von dem her. Da gehört ein Weg her. Gut, dann ist das da auch erstmal abgebunden. Ich hab ein bissel Häuser gebaut, sieht man. Da, da. Der hat keine Energie, ist schon klar, weil kein Wind geht. Frage ist, macht was mehr Sinn? Das zum Priorisieren oder den anderen? Hauptsache, die sind mal fertig, da die sind. Bip, bip. Genau. So. Da wollt ich eigentlich einen Tempel bauen, aber da werden wir jetzt mal pausieren. Weil der frisst anscheinend grad ziemlich viele Sachen, die wir für andere Sachen brauchen. Ah, so. Weizen schaut gut aus, haben wir schon 700. Ja. Dann müssen wir da jetzt einfach warten, alles und schauen, dass wir nicht verdursten. Weil man sieht, das da jetzt auch durch das andere schon ziemlich eng geworden. Versteh zwar immer noch nicht, wie das sein kann, dass acht Pumpen das nicht hinkriegen. Aber hey. Gut. Ja, da Überschwemmung, bla. Ist mir an sich eigentlich wurscht, weil das Holz da grad. Das Zeug wächst, glaub ich, trotzdem weiter oder so. Und in ein paar Sekunden ist eh gleich wieder. Da ist mehr. Gut, dann stauen wir es hier auf. Ja klar, steht jetzt ein bissel das Wasser da grad, aber ist egal, weil müssen wir eh schauen, wie wir das jetzt dann machen. Das ist einfach so krass, ey. So krass, ey. Ja, stimmt, das ist ja da, gell? 5 Tage Dürre, ja, super. Gut. Es ist inzwischen fertig. Okay, also, bevor ich sag, was wir da gebaut haben, ich hab ein bissel geschaut und so und ich hab einfach ein paar Sachen freigeschalten. Und ich hab mich entschieden, wir machen da jetzt Papierfabriken her. Mir ist dann auch vorher aufgefallen, so, hä, das sind ja Mühlen, die müssen wir ja betreiben. Ich hab halt vor lauter Megahirn nicht gedacht, dass da Energie braucht wird. Hab's aber dann realisiert, wo dort gestanden ist, dass er Energie braucht. Ja. Das ist halt echt waiting to be irgendwie, weiß net, irgendwie haben se halt net so Lust. Da kommen einfach net mehr über die 350 gefühlt. Oder? Ja, wo soll ich den Brio nu setzen, hey? Ja, geht nimmer. Dann nur wegen den Drecksplanken. Wenn wir das pausieren, schauen wir, dass das andere läuft. Andere, wo ich laufe, dann ist die schon besser. So, da. Ja, ich denk mal, ich werd jetzt nochmal en Skip reinmachen, weil einfach gefühlt nix passiert grad. Wenn's euch gefallen hat, vorerst schon mal. Wieso sag ich das jetzt? Bis gleich. Hey. So, da, da. Ah, hey. Momentan, ich weiß net. Neuer Tag, neues Glück. Mir hammer da jetzt halt fast fertig. Ich hab da jetzt mal den Weg aufgebaut. Braucht man nämlich sowieso, dass der da weiterbaut. Sonst erntet das wieder net. Momentan wird das ja da abgrenzt. Ja, wenn wir da rum wahrscheinlich auch noch was bauen können. Und wenn ich seh, dass wir dann da noch aufbauen und da noch so en Weg mal bauen. Ich weiß noch net so ganz, was wir da herum machen. Aber wir werden irgendwas machen können. Okay. Wie schaut's mit Betten aus? Na, drei waren da net. Waren nur im Bau. Aha. Bei uns hat einer, hat schon wieder bloß noch drei, Alter. Das ist unglaublich. Das ist einfach unglaublich. Das ist fertig. Irgendwas haben wir noch. Ah, da schon, ja. Ich sag mal, Baugrad. Wie schaut's mit Wasser? Ah, wow, wir haben wieder mal kein Wasser. Was überhaupt keinen Sinn ergibt. Ich frage mich schon, ob die überhaupt was deren oder net. Dann haben wir da auch noch mal vom Gebäude, vom Schlepper priorisieren. Ich weiß nicht, wir haben 30 Schlepper, Alter. Und keine Ahnung, was sie da deren in dem Bezirk. Ich glaub, gar nix langsam. Ich glaub, wir bauen einfach nochmal ein Schlepperding. Schlepper und nochmal Bauarbeiterding, oder? Bauarbeiter. Weg. So. Ja, alle brauchen Wasser. Schau dir das an. Kann man das da irgendwo? Ah, okay. Okay, okay, okay. Was ist das? Ja, dann tun wir mal eins. Holzfäller vorne. Genau, genau, genau. Das sind Baustellen, genau. Teilzentrum. Die waren jetzt eigentlich alle, oder? Aber interessiert's net. Cool. Cool, cool, cool. Bewässerungsturm, hä? Ah, lol, da is ein Bewässerungsturm. Ich weiß zwar net mal, warum der. Ach, da. Team oder was? Ich weiß ach net, was da falsch lauft oder richtig lauft. Am witzigsten find ich des, dass ma kein Wasser haben, obwohl ma da immer mehr Dinger herbauen. Und sie deren einfach anscheinend nur noch gar nix mehr da. Keine Ahnung. Hauptsach sie haben Wasser, das is das Wichtigste. Das is das Wichtigste, dass die Wasser haben. Was braucht der da jetzt? Nur Holz. Braucht doch eh nur Holz. Wieso arbeitet doch keiner? Aber der Trinken braucht, ne? Weil der Wasser braucht. Ich glaub, mir haben wohl einfach zu viel Leit. Das is, glaub ich, das Hauptproblem. Das is das Hauptproblem. Da werden jetzt auch einige sterben dann, weil wir kein Wasser haben. Ich versteh's einfach net. Ich versteh's einfach net. Soll ich den nu da? Ich kann net nur mehr priorisieren. Tja, was soll ich machen, Leit? Jetzt is es blöd, hat, dass Wasser schöpft. So ganz ehrlich. Zaubern kann ich jetzt auch net. Sagen wir mal nur so. Vielleicht hilft's ja. Vielleicht hilft's ja. Ich glaub zwar net, aber hey, danke. Weil die haben auch überhaupt keinen Bock so. Da fehlen Planken. Deswegen. Okay, ich da muss ich ja. Genau. Wir sollten aber Energie haben. Hey, hey, hey. Okay, wenn wir jetzt wieder so haben, dann machen wir da Wasser umbringen, weil jetzt net, dass unbedingt alle sterben. Halt. Oder? So. Es is schon ein bissel weird einfach. Es hängt halt alles an dem Hauptbezirk jetzt, weil die einfach kein Wasser haben aus irgendwelchen Grund, weil da immer genug Wasser jetzt war. Ich werd jetzt mal zu eins einige ummigrieren. Eins, so, zwei. Wir sind bei eins arbeitslos. Bei 70. Dann gehen wir zu drei, zwei. Mal so. Da hinten gibt's wenigstens Wasser für die. Haben wir das Problem schon mal nimmer. Ei, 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 ei. Die dären ja deswegen langsam arbeiten, ne? Stimmt. Das ist ein Problem. So. Was ist da? Ah, mir, das ist da mal doch, also können doch alle, ah, passt schon. Versteh das net. Die müssten eigentlich was tun. Können se aber net. Er geht hin, oh, ich muss was trinken. Hä? Ist einfach, weil die zu wenig Ding haben. Die haben alle zu wenig Wasser und deswegen haben wir jetzt das Problem. Da müssen wir eindeutig nochmal gucken. Ich glaub, wir müssen das da nochmal abgrenzen dann. Beziehungsweise, wir müssen mal da vorn zubauen. Na, einer hin. Aber das ist halt auch wieder unmachbar eigentlich. So, Dürre beendet. Was, wir machen mal ganz vorn auf. Vorne halb. Da werden wir jetzt mal auf 1,5 aufmachen. Okay. Können wir da alles synchronisieren? Gut. Ja, was jetzt kommt, ist normal dann normaler Flow und dann ist es wieder easy cheesy da. Ah, da ist Wasser ausgegangen. Schau dir das an. Genau jetzt halt. So, jetzt kommt's wieder. Und dann flowt's gleich wieder runter. So wie wir das wollen. Das läuft dann wieder alles besser, bla bla, wisst ja, wie's läuft. Die Frage ist jetzt bloß, Wasser. Wie kriegen wir mehr Wasser jetzt halt? Weil selbst wenn ich jetzt sag, oh ja, ich bau jetzt halt die da, das hilft mir ja auch nix. Das pumpt ja einfach bloß von der einen auf die andere Seite. Also heißt's, ich muss Wasserpumpen bauen, die wo da drin arbeiten. Aber sie dären's halt net gescheit. Was ich halt net versteh, weil, warum net? Es ist ja genügend Wasser da. So, da. Ich hab jetzt mal ein bissel skippt für euch. Ja, also. Wasser funktioniert immer noch net so ganz. Es wird sich aber, glaub ich, in nächster Zeit wieder eingerichten, tät ich jetzt mal sagen. Da bauen sie jetzt dann die nächsten Wasserpumpen. Und mir ist ja grad wieder aufgefallen, so, müsst man einfach wahrscheinlich wirklich sagen, jo, da haben jetzt die Leut, die machen nur Holz, du machst jetzt so den Bezirk, der wo nur Holz macht, und dann tut der von A nach B einfach das Holz umtragen gleich und net lang rumscheißen. Aber das ist irgendwie so, keine Ahnung, so schlecht irgendwie oder so blöd gemacht dann, dass es dann wahrscheinlich wieder ewig länger dauert, weil's dann die Leit dürfen dann noch nur des machen. Ich muss mal überlegen, mir werden wahrscheinlich dann mal da nur Holz haben, dass da nur Holzfäller und Förster sind, dass die nur Holz machen. Ja, dann gibt's jemanden, der wo nur des macht, nur des macht. Des war eigentlich ursprünglich ja der Plan. Aber grad is es so blöd wegen dem Wasser. Also jetzt haben wir ein bissel Wasser. Obwohl wir ein Ding haben. Des musst du jetzt mal vorstellen. Ich hab da herum jetzt natürlich noch zweimal Ding herbaut. Und die haben mal wieder irgendwas anderes als erstes baut, war ja klar. Des können wir sowieso pausieren. Da wundert's mich grad, Papier, mir kann ma, genau, mir kann ma a große Windding auch noch herbauen. Da des ja dann shared mit die anderen. Und ich darf jetzt einfach mal. Hä, da geht's nicht, oder was? Da geht's. Hä? Wieso kann ich's da herbauen, aber da nicht? Gott, ey. Ich frag gar nicht. Wir machen mal so. Und nehmen einfach mal da ein Windradl herbauen. Weil es dauert eh 100.000 Jahr, 30 Papier. Gönn dir. Mach Papier. Mach Papier. Papier. Erdding da nehmen wir mal weg. Ich mein, die haben wir schon weg da, aber anscheinend nicht. Genau. Genau, genau, genau. So, da, wie viel machen die jetzt eigentlich? 400 oder so? Ja, um die 400. Lustigerweise, die haben ja bloß mit 100 angeben. Ach, das ist jetzt anders angeben. Interessant. 90 PS pro Kubikmeter in der Sekunde. Na schau her. Das haben sie jetzt geändert. Das war, sonst war das bei 100 PS Standard, wo es einfach nur steht 100 PS und mehr nicht. Wie schaut's aus mit dem Papier? Na. So, das ist jetzt das, was wichtig ist. Wenn's Papier soweit fertig ist, müsst ma eh dann stoppen. Sonst geht's eh nicht. Ach, die. Ja, ich skipp euch das nochmal schnell und dann sehen wir uns gleich nochmal. So, da, jetzt haben wir da vier Dinger. Viermal Sägewerke, die wo uns da schön unser Zeug herrichten. Und da haben wir Papierfabrik, wenn's wäre, aber die lass ich jetzt erstmal. Wir haben da jetzt unsere große Windmühle, die wo noch ein bissel braucht. Die haben wir Baustelle auf Prio setzen. Vielleicht wird's noch kurz fertig. Sehen wir dann. Ich hab jetzt halt herum bei dem Bezirk da, instant fertig. Ich hab das und das freigegeben. Dann haben wir noch einen, der wo Ding gekriegt hat. Das hab ich auch freigegeben, gell? Genau. Nur bloß nicht so viel Holzscheit, oder? So, das haben wir jetzt einmal gebaut. Es wird jetzt nach und nach alles fertig. Das Wichtigste war eigentlich da gewesen, aber hey, das hat jetzt wieder keinen Bock oder was? Ja, da brauchen wir Planken dafür. Ach, jetzt haben sie ja auch kein Wasser mehr. Ja, cool. Mega, Leute, mega. Richtig gut. Aber wieso haben die kein Wasser? Die haben Wasser da oben. Ja, es wird Zeit, dass wir da irgendwie Wasserding dann herbauen. Jetzt fällt mir grad was auf, ich kann da einfach da einen Weg umbauen. Ja, sowieso noch machen. Dann kennen se des bauen. Un wenn se des bauen kennen, dann kennen mer des do bauen. Un dann hammer des Gschiss do nimmer. Dann kennen mer nämlich do vorn den Wasserding aufmachen. Dann kennen mer do Wasserpumpen herbauen, dass mer selber do Wasser pumpen. Dann hammer des schon mal gar nimmer. Also, dann hammer do immer so e bissel Wasser, was mer haben. Gut. Dann schauen mer do herum. Wie schaut's do jetzt aus? Wie schaut's mit dem do aus? 24. Ja, Leidels. Wie schaut's mit Energie aus? Nachfrage im Netzwerk. 400 hammer, 150 brauchen mer. Wie braucht der eigentlich? 50, ja, 15, 15, 20, also 200 soll er mal verbrauchen, wenn überhaupt. Ja, genau. Dann brauchen mer 200 momentan. Des kennen jetzt nur schon die do zur Verfügung stellen. Un ja. Gut, wie mer's jetzt do weitermachen, des schauen mer uns bei der nächsten Folge an. Wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do. Bis zum nächsten Mal. Howwe Deri.